Leonie, schau mal! Findest du das Velo? Schön! Stieg mal drauf! Willst du es dem Papi schicken? Schau mal, der Ballon dort! Wow, so gross! Hey, Achtung! Hey, dein Velo! Nein, nein! Halt! Halt! Das gibt's doch nicht! Wie fliegt das hin, Mami? Weisst du was? Leuchtet die Moli Muren an! Komm, Jets! Ich wollte auch alle Velo, die fliegen kann.